Hallo, schön, dass du dabei bist. Willkommen auf meiner Reise von Amsterdam nach New York. Als erstes stelle ich euch die Aspire Lounge am Flughafen Amsterdam im Nicht-Schengen-Bereich vor. Mit der Delta Airlines geht's dann nach New York City. Für den Hinflug gab es ein Sonderangebot für die Premium Comfort Class, die ich einfach mal ausprobieren wollte und euch vorstellen werde. Am Flughafen JFK in New York mache ich einen kleinen Abstecher zum TVA Hotel, bevor es dann zum Sofitel nach Manhattan geht, wo ich meine 2 Nächte in New York verbringen werde. Ich werde euch das Sofitel New York kurz vorstellen und einige eindrucksvolle Momente mit euch teilen. Zum Abend geht's dann zum Times Square, den ich euch in dieser Folge kurz vorstellen möchte. Einen wunderschönen guten Morgen aus dem Flughafenhotel Amsterdam. Ich habe geschlafen wie ein Kind vor Weihnachten, nämlich gefühlt gar nicht, was aber absolut nicht an dem Zimmer hier liegt. Das war eigentlich wunderbar. Ja, ich werde mir jetzt erstmal eine Lounge suchen, vorher auschecken, dann eine Lounge suchen und was frühstücken. Ja, ich habe jetzt ausgecheckt und jetzt wird es ein bisschen surreal. Man kommt hier aus dem gemütlichen Hotel, kommt um die Ecke und ist mitten im Terminal. Das wirkt dann schon echt komisch, als hätte man die Hose vergessen anzuziehen und ist aus dem Haus gegangen. Irgendwie fühlt sich das falsch an. Ja, ist noch nicht viel los. Dann suche ich mir mal meine Lounge. Zutritt in die Aspire Lounge erhält man mit dem Priority Pass. Aber es ist auch die einzige Lounge im Nicht-Schengen-Bereich, wo man mit dem Priority Pass reinkommt. Das Angebot an Essen und Getränken hier ist ganz okay. Auch das Ambiente passt, aber die Lounge ist viel zu klein. Abgesehen von frühmorgens und abends ist hier immer mit Wartezeit zu rechnen, um reinzukommen. Auf dem Handy muss man sich dann auf einer Website eine digitale Nummer ziehen und warten. Sobald diese aufgerufen wird, darf man rein, was leicht 1 bis 2 Stunden dauern kann. So, ich bin fündig geworden mit Essen. Schönes Omelett, Käsebrot, Kaffee. Jetzt fehlt nur noch Orangensaft und dann kann das Frühstück starten. Also die Lounge ist für gewöhnlich sehr, sehr voll und es füllt sich auch gerade wieder enorm. Aber ich habe noch einen Platz bekommen, weil ich sehr, sehr früh hierher gekommen bin. Oh, die ersten trinken jetzt schon Wein. Wahnsinn. Nach einem guten Frühstück geht's dann rechtzeitig ans Gate. Mit 20 Minuten Verspätung kommt dann auch endlich unser Flieger aus New York. Gleich geht's dann wieder zurück mit uns als Passagiere an Bord. Jetzt auf dem Hinflug fliege ich in der Premium Comfort Class. Vorteile soweit sind, dass ich bei der Sicherheitskontrolle die Fastlane nutzen konnte und jetzt mit der Boardinggruppe 1 als erstes einsteigen darf. Hold it down here, please. First flight for the day, right? For the day, yes. Nice flight. Thank you. Again? Thank you. Thank you. Hello, good morning. Carry your seat there. Yeah, cross or make it right, please. Nice.
Good, how are you? Good morning, JTJ. Yeah, the other side, please. Welcome. Morning. How are you? Yeah, good. Good. Would have liked to stay another day, but I know everyone else has to go home. Oh. Morning. Weitere Vorteile der Premium Comfort Class sind die Beinfreiheit am Platz und eine Flasche Wasser. Und auf geht's nach New York. Das sieht doch gut aus. Es gibt einen schönen Salat, dann Chicken und auch noch so einen kleinen Nachtisch. Ja, bin mal gespannt, wie es schmeckt. Und draußen will die Sonne irgendwie nicht rauskommen. Also das Essen war jetzt richtig gut. Allerdings fehlt mir jetzt noch so ein Kaffee für den Nachtisch. Ich befürchte nur, wenn ich jetzt auf den Kaffee warte, ist das Essen weg, bevor der Kaffee da ist. Also werde ich es wohl gleich essen. Aber so langsam kommt sogar die Sonne raus. Das Essen in der Premium Comfort Class ist ein Ticken besser als in der Economy Class. Ansonsten ist der Service aber gleich. So konnte ich mir keinen Kaffee für meinen Nachtisch an den Platz bestellen. Wie in der Economy Class auch, muss man sich die Getränke selbst aus der Galley holen. So, jetzt kurz vor der Landung gibt es dann nochmal Pizza. Die Zeit verging mal wieder sprichwörtlich wie im Flug. Ein paar Filme, paar Drinks und schon ist man da. In der Premium Comfort Class ist der Sitz etwas breiter und der Bildschirm etwas größer als in der Economy Class, was die Reise sicherlich etwas angenehmer macht. Auf jeden Fall hatte ich einen sehr schönen Flug. Die Wartezeit bei der Immigration zur Einreise in die USA hat unglaubliche 3 Stunden gebraucht. Ich bin nur froh, dass ich keinen Anschlussflug hatte, denn den hätte ich mit Sicherheit verpasst. Jeder Passagier, der in den USA ankommt, muss am ersten Flughafen durch die Immigration und anschließend seine Koffer abholen und neu einchecken. Erst dann kann er weiterfliegen. Nach den 3 Stunden Wartezeit musste ich dann erstmal meinen Koffer suchen, denn den hatten sie vom Band genommen und irgendwo abgestellt. Das hat mich circa weitere 30 Minuten gekostet. Jetzt geht's mit dem Airtrain von Terminal 4 zu Terminal 5, weil ich dort einen kurzen Abstecher beim TVA Hotel machen möchte. We are arriving at Terminal 5. This is the Jamaica train, stopping at airline Terminal 7 and 8. Stop. Look around and please take all your belongings. Ja, ich bin jetzt in New York angekommen, im JFK, und es hat mich jetzt über 3 Stunden gebraucht, um durch die Immigration durchzukommen. Also absolut verrückt. Der Flug war super, die Einreise war echt anstrengend und hinter mir ist jetzt das TWA zu sehen, das Transworld Airline Terminal 5. Das war mal eine Airline, die Konkurs gegangen ist und jetzt hat man das Terminal zu einem Hotel umgebaut und da will ich jetzt einmal kurz hin, bevor ich dann weiterreise. Vom TVA werde ich euch mehr im 4. Teil meines Reiseberichts zeigen. Jetzt bin ich eigentlich nur hier, um mir entspannt ein Uber-Taxi rufen zu können.
denn ich habe keine Lust, mich im Ankunftsbereich von Terminal 4 von irgendwelchen Taxifahrern anquatschen und übers Ohr hauen zu lassen. Also, auf geht's nach Manhattan zum Sofitel. Hallo. Yes. Vom Flughafen zum Hotel hat es weitere 1,5 Stunden gebraucht. So langsam bin ich echt froh, angekommen zu sein. We have you here for 2 nights. Yes. I see you're using Sweet Night Upgrade. I'll just need the credit card whenever you're ready. First, right this way. Yes. Oh, thank you so much. Absolutely. Did you need assistance with No, that's fine. Enjoy. Thank you. New York. That's you. 25. Okay, fine. Have a good day. Bye. You too. Mal eine kleine Zimmertour durch mein Hotelzimmer hier. Kleines Wohnzimmer, kleiner Vorraum zum Fernsehgucken. Dann ein großes Doppelbett. Spiegel und ein großes Badezimmer. Und ein Blick aus dem Fenster. Ja, hier will ich jetzt 2 Tage verbringen. Das Sofitel gehört zur Accor-Gruppe. Da ich dort Punkte sammle und den Diamond-Status habe, habe ich mich für dieses Hotel entschieden. So sammle ich Punkte zum Statuserhalt und komme in den Genuss von Vorzügen wie dem Sweet Night Upgrade. Für 2 Nächte zahle ich so 1.100 € statt die regulären 1.500 €. Zudem sammle ich 2.142 Statuspunkte, was recht viel ist. Hier im Hotel gibt es einen kleinen Gym zum Auspowern. Und am Abend kann man dann mit gutem Gewissen etwas im Restaurant oder an der Bar genießen. Aber dazu später mehr. Vorteil des Sofitels ist die Nähe zum Times Square, wo ich als nächstes hingehen werde. Der Times Square liegt in Manhattan an der Kreuzung Broadway und 7th Avenue. Er ist bekannt für die zahlreiche Leuchtreklame. Hier am Broadway gibt es aber auch jede Menge an Theater, wohl ca. 40 Stück an der Zahl. Und es gibt hier jede Menge an Cafés und Restaurants, darunter auch echte Nobelrestaurants. Auf jeden Fall gibt es hier jede Menge zu sehen.
Wer meint, hier ein paar kurvige Damen zu erkennen, den muss ich enttäuschen. Ich war zumindest nicht schlecht überrascht, als ich in deren Gesichter sah. Hier wird sich dargestellt, gefilmt und fotografiert. Da falle ich mit meiner Kamera überhaupt nicht auf. In diesem Sinne gibt's jetzt ein paar Selfies. In diesem Sinne soll es auch gewesen sein. Für mich geht's jetzt zurück ins Hotel. Zurück im Hotel geht's dann erst einmal ins Restaurant, ein deftiges Steak essen. In Deutschland ist es jetzt 1:30 Uhr morgens und ein langer Tag liegt hinter mir. Aber ich genieße hier jede Minute. Nach dem Essen geht's dann noch abschließend an die Bar. Voll im Bauch, etwas duselig im Kopf, aber glücklich geht's dann endlich ins Bett.